Wir altern Wie wir altern Ob wir uns auch sträuben, dieses Bröckeln im Geblüht zu hören, Jede Stunde muss uns mehr zerstören, Dieses Wissen kann kein Werk betäuben. Wenn wir uns im Spiegel noch belügen, Plötzlich lässt das Bild des Fotografen Unsern Argwohn nicht mehr ruhig schlafen, Todeszeichen drohen aus müden Zügen. Ängstlich sehen wir unseren Ungestalten Wanst wie einen Aschenhang zerfallen, Feindlich greifen mit den scharfen Krallen Die Gespenster aus den Vorhang falten. Doch wir haben niemals Mut und Waffen, Gegen ihre Mordlust uns zu wehren, Kein Erwachen hilft, Vermehrt nur kehren, bald sie wieder Ganz uns hinzuraffen. Morgen wird das nur gespielte Sterben, Das wir mit Genuß im Kino sahen, Sich dem eigenen Herzen häßlich nahen, Schlägt ein Nachtmahr unsere Welt in Scherben. Sommerwiese noch mit Duft und Faltern, Zeigte dem, der wahr sieht, das Verwesen. Nur zu späterem Tod bist du genesen, Und wir atmen heißt, wir altern. Dann. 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 Vielen Dank.